Salut, salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir sind gut beim Benji in seinem gefreestylten Fotostudio. Hier machen wir unsere Porträts, die wir dann brauchen für auf die Websites. Ich glaube, es ist ziemlich schnauzig hier. Ja, hock mal an. Und natürlich nicht zu vergessen, oder? Hier das Hemd immer am Start. Dresscode all black. Mach eigentlich alle so die Playboy-Pose auf Other Side. Was bedeutet dir Other Side, Mischa? Ja, ich bin noch blöd davon. Echt so Shooting, dann einfach noch das Interview gleichzeitig. Ich muss sagen, meine Fresse sieht mit der Qualität noch gut aus. So, Fotoshooting ist gemacht. Ich würde sagen, jetzt geht's auf Zürich. Dort gehen wir für Licht schauen, für unsere Events. Und ja, viel mehr gibt's gar nicht zu sagen. Let's go! So, wir sind jetzt gerade am Kabel zusammensuchen, weil das braucht es immer bei den Events. Vor allem für das Licht miteinander verbinden, wo wir hier auch gerade am Anschauen sind. Ja, mein YouTube-Channel hat den Grammy gewonnen. Den Mikrofon-Grammy. Wie teuer ist so eine Rolle? Oh, jetzt eben. Da bin ich nicht so drauf vorbereitet. Also nicht gerade für einen Franken, aber es müsste dann schon noch etwas sein, oder? 180 Stutz für alle Kabel aktuell. Einfach crazy, ne? Ja, Geld ist, wenn ich jetzt ein neues iPhone kaufe heute, in 15 Jahren hat das nicht mehr wert. Das will niemand mehr. Ja, Das ist das einfach- machen wir etwa 160. So, die ersten 150 Stutz sind wir losgeworden. He? Jetzt geht's weiter auf Luzern. Echt, oder? Ah ja, Baby. Kann man nicht ziehen. Merci vielmals. Let's go. Die Leinwand ist eingekauft, meine Damen und Herren. Jetzt können wir heftige Videos zeigen. So ein Segelschiff. Also folgendes Szenario momentan. Wir haben die Moving Heads anschauen, aber der Dude von Dutti schreibt uns eigentlich nicht mehr zurück. Wir haben nur seinen Namen. Das heisst, wir müssen jetzt ausfindig machen, wo der wohnt, dass wir mit dem läuten können. Und wir haben herausgefunden, dass er zum Alters wohnt. Aber wir wissen, wie gesagt, nur das Quartier, weil dort irgendwie Präsident ist in diesem Quartier. Ich bin auch muss fahren. Wir nehmen ihn mit. Können schon, schmecken schon. Darum müssen wir jemanden fragen, weil die kennen den eh, weil der hier irgendwie so der Präsident von diesem Quartier ist. Hallo zusammen. Sorry schnell, wir suchen Sharon Wirtz. Kennt ihr den? Der wohnt hier im Quartier. Der ist, glaube ich, auch DJ. Alter, wir haben ihn, wir haben ihn. Wir haben erfolgreich gefragt. Easy. Ja, wir haben jetzt hier in diesem Haus. Das war dem einen seine Frau gewesen. Frau, hure nett, hat uns jetzt gerade in sein Haus reingelassen. Aber der Dude hat irgendwie über einen anderen Account geschrieben und jetzt ist er nicht erreichbar. Auf jeden Fall erreichen wir ihn einfach nicht und können die Moving Heads nicht anschauen. Das ist das Fazit und das ist einfach enttäuschend. Also wenn man hier hinten reinschaut, dann ist man eigentlich gerade bling. Das ist so hell wie die Sonne, oder Küssel? Ja, ich glaube, es ist sogar noch schlimmer für die Augen. Deswegen hat man so einen Helm. Und ich habe hier so ein Schild bekommen. Ähnlich ist es nicht, das Schild, Alter. Aber das schützt, Alter, wie früher die Ritter. Ja, beim ersten UK hatte ich ein Metallbauer gehabt. Sind natürlich alle blöd gewesen, hatten keine Bulli an gehabt. Und dann hatte ich echt von hier, von Schweißhändchen bis hier zum T-Shirt einen Sonnenbrand gehabt. Auch noch ein paar Herdöpfel. Auch immer wichtig, dass die am Start sind. Nahrungskette sichern. Das ist einfach High Quality, made by Cosi Friedli. Unsere einzige Schwachstelle ist hier das R noch ein bisschen. Also wenn da einer wirklich blöder voll ist, hier vor dem DJ-Pult abgeknickt, hier genau mit seinem Ellbogen, Ins R reinstürzt mit allem Gewicht an oberster Stelle dran, dann könnte es vielleicht sein, wenn er über 100 Kilo ist, dass es hier das abknickt. Der Öffnung vom Other Side Logo in 3, 2, 1, go! Alter, das ist ja mad! Wie ihr wisst, haben wir ja schon zwei DJs, die seit der ersten Party für uns auflegen, uns schon hure viel geholfen haben. Und man jetzt denkt, wenn wir schon so ein Other Side fräsen, dann können wir auch noch innen etwas fräsen. Und zwar ein persönliches Schildchen, das dann immer, wenn sie bei uns auflegen, können dran herhängen. Das ist eigentlich ein Geschenk, dass sie jetzt Teil von unserer Family sind und aus Anerkennung. Die Kev Break hat natürlich auch eins, die Legende. Kann man dann, wenn der Nächste auflegt, einfach switchen. Zack, die nächste Person ist am Start. Da, jetzt wird er noch ein bisschen weggenommen, das Sagmau. Oder wir müssen hier etwas zum Mittag auf den Tisch bringen, damit die zwei Schneusse so nicht zusammenbrechen. Und wieso dürfen wir nicht zusammenbrechen? Weil heute der Event ist, der Other Side Event, über den Dächer von Biel. Und jetzt fängt die Vorbereitung an, es geht langsam los. Die Nervosität ist ein bisschen um. Ich habe Angst noch meine Haare geschnitten. Jetzt sehe ich 2 Jahre jünger aus, laut dem Küssel. Heute am Event kommt das zum Einsatz. Und zwar vor unserem Intro, vor dem Wechsel auf die andere Seite. Welcome to the other side. Drop. Das war der Drop gewesen, der zweite Teil. Das wäre eine Katze durch, Junge. Wenn man nicht das Ghetto hat beim Kochen, dann ist das Essen nicht gut. Das wäre eine Katze durch, Junge. Fuck, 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 fuck. Das wäre eine Katze durch, Junge. Postauto! Ohne Dreck, ohne Speck! Wie geht der Scheiß? Aber nicht so. So, jetzt holen wir unseren DJ, der Melvin aka DJ Deepwell. Bist du eigentlich ready? Ja, hure Alter. Ich habe die schnelle Brille noch dabei. Oh. Sind die neu gekauft, oder? Nein, die habe ich schon lange. Die Fläche ist alles frei. Jetzt kommt jetzt das DJ-Pult hier hinten. Dann wir alles rauffugen auf die Dächer von Biel. Und dann hoffen wir, dass das Wetter noch ein bisschen mitmacht, der Wind noch ein bisschen chillt. Und dann fetzen wir das Zeug. Ich nehme, was XLR ist. Das Statement. Kabel, Alter. Keine Zeit. Ein Statement musst du noch geben. Ja, wir sind es eigentlich. So geht's, Küssel jetzt. Ist der Stress gross? So, auf der Hochtür Melvin. Tipptopp, Alter. Ganz ehrlich. An einer schönen Starbucks holen wir das Iced Macchiato. Das war gerade der Stress, Alter. Jetzt haben wir schnell anderthalb Stunden alles aufgebaut. Hier das Licht geht immer noch nicht ganz. Es ist immer noch ein bisschen am Strugglen. Aber draussen läuft jetzt endlich Musik, das ist das letzte Verlängerungskabel, das wir noch brauchen. Und schau mal das Wetter an. Woo! Hier aus, der Dächer von Biel. Und der erste DJ Kev Break legt hier auf. Bro, das wird krank. Und dann gehen wir da rein, wenn es draussen kalt und dunkel wird. Aber ich bin so froh, läuft das endlich, Mann. Das ist eine gute Sache. What's your opinion on? It's amazing. It's crazy. I've never had a venue like this. I feel like I'm in circles. Ich bin fast in Schnitzgeil in Paris. Bist du fähig, seriös vor einer Kamera zu sein?